Wenn ihr gerade auf der Suche nach guten und günstigen Switches für eure Tastatur seid, egal ob Custom, Hotswap oder zum Löten, dann seid ihr in diesem Video genau richtig. Heute stelle ich euch die Akku CS Switches vor, die Akku mir netterweise geschickt hat für ein Review. Sie haben mir die Matcha Greens, Jelly Blacks und Sponge Switches zur Verfügung gestellt. Natürlich hat Akku keinen Einfluss auf die Bewertung ausgeübt, die Bewertung liegt vollkommen in meiner Hand. Die Akku CS Switches sind mit etwa 25 Euro für 90 Stück im unteren Preisbereich. Obwohl sie nicht viel kosten, bieten sie eine echt schöne Optik und einen Sound, der auch schon Stock nicht schlecht ist. Mit Luben kann man aber trotzdem noch einen tieferen Sound erreichen, den die meisten ja mögen, auch Thog genannt. Dabei sollte man aber auch beachten, dass der Sound nicht alleine von den Switches, sondern auch vom Board abhängt. Zum Beispiel ein Aluminium-Case erzeugt im Endeffekt einen anderen Sound als ein Plastik-Case. Das könnt ihr aber ändern durch Mods wie dem Tape-Mod oder dem Foam-Mod. Dazu wird aber in der nächsten Zeit ein extra Video kommen. Die Optik ist besonders, weil der ganze Switch, zum Beispiel im Fall des Jelly Blacks, schwarz ist, also den Namen oder dem Stem angepasst ist. Für die RGB-Fanatiker keine Sorge, sie haben transparente, gefärbte Housings und einen SMD-Slot. SMD heißt, dass im Switch-Housing ein Platz über der LED des PCBs frei ist. Ihre Haltbarkeit ist mit 60 Millionen Klicks angegeben, was 99% nicht vollständig ausnutzen, da die meisten nach einiger Zeit andere kaufen, um ihr Board zu verbessern. Jelly Blacks. Die Akku CS Jelly Blacks sind lineare Switches mit 50 Gramm Actuation Force. Sie haben 1,9 mm Pre-Travel und 4 mm Total Travel. Ihr Stem hat eine Boxform, die man auch zum Beispiel von den Keil Box Switches kennt. Nach den Daten wären sie sehr ähnlich oder gleich wie die Matcha Greens. Jedoch sind sie, wie der Name auch schon sagt, schwarz und sie haben eine Art taktiles Feedback, das den Finger zurückdrückt, sobald der Total Travel abgeschlossen ist. Für manche mag das angenehm sein, für mich war es eher nicht. Das ist dann Preference. Jetzt die Matcha Greens. Die EcoCS Matcha Greens sind lineare Switches mit 50 Gramm Actuation Force. Sie haben 1,9 mm Pre-Travel und 4 mm Total Travel. Und wie ihr Name auch schon sagt, sind sie grün. Also der Stem ist grün und das Housing, bzw. die beiden Housings sind transparent grün gehalten.
Die EcoSear Sponges sind taktile Switches mit 40 Gramm Actuation Force und 60 Gramm Tactile Force. Daher sind sie, wie ich finde, relativ schwere Tactiles. Ich hatte da bisher nur Gator Browns hier, die man aus ihrem kleinen Bump am Ende ja nicht wirklich Tactile nennen kann. Sie haben 2 mm Pre-Travel und 4 mm Total Travel. Ihre Tactile Position liegt bei 0,3 mm. Ihr Stem hat eine Boxform wie der Jelly Blacks. Jetzt folgen Soundtests mit den Stock-Switches. Geloopt habe ich sie nicht, da sich das meiner Meinung nach nicht lohnt, weil man Gefahr läuft, die Taktilität zu verlieren, wenn man es falsch macht. Und da ich das noch nie gemacht habe, also Tactiles geloopt, lasst ihr lieber erstmal die Finger von. Nachdem ich die Switches und Akku getestet habe, kann ich sagen, dass die EcoSear Switches definitiv eine sehr gute Budget-Option sind. Optisch machen sie echt was her und soundtechnisch sind sie auch Stock schon gut und geloopt haben sie einen echt guten Sound. Besonders die Matcha Greens haben geloopt einen relativ tiefen Sound und Jellybacks sind dazu noch etwas clicky. Manche mögen das, meint es aber nicht so. Sie sind auch sehr smooth und wie bereits erwähnt haben die Jelly Blacks diesen kleinen Rückschuss am Ende des Spring, was manche angenehm finden, ich aber ja nicht. Also insgesamt sind sie definitiv eine Empfehlung, die ihr auch gerne wahrnehmen könnt. Unten in der Beschreibung seht ihr nochmal die Links. Einmal zu der offiziellen Akkuseite und einmal AliExpress und einmal Amazon. Ich hoffe, das Review hat denjenigen weitergeholfen, die auf der Suche nach neuen Switches sind und die anderen ausreichend informiert, um auch bald so eine Entscheidung zu treffen. Falls jemand noch Fragen hat, einfach in die Kommentare schreiben, dann beantworte ich sie. Wer denkt, er könnte keine Custom-Tastatur bauen oder keine Lust oder Zeit hat, dem kann ich gegen einen kleinen Aufpreis Windows Servers gerne eine bauen. Ihr erreicht mich auf Discord auf meinem Server, Link ist in der Beschreibung, oder per DM Niklas #9642.